Hallo, liebe Freunde der Schweizer Messerfraktion. Es ist wieder soweit. Das Weihnachtsmesser 2017 ist endlich käuflich erwerblich. Ich war gestern in Köln im Victorinox Store und da wurde es mir schon angeboten und da habe ich sofort zugeschlagen. Aber zuerst zeige ich euch mal die Vorgängermodelle. Fangen wir mal mit dem Weihnachtsmesser 2015 an. Das war dieses Teil. Leider jetzt nicht mehr erhältlich. Ist also schon ausverkauft. Die sind alle limitiert. Ist auch jedes Jahr ein anderes Modell. Wie gesagt, das war 2015. Und 2016 gab es zwei Weihnachtsmesser. Da kam hier dieses zuerst. Hinten noch mit so einer Aufschrift. Und kurz danach kam dieses schöne White Christmas Evo-Grip-Schalen, wo auf der Klinge noch so schöne Schneeflöckchen sind. So, und jetzt kam ein ganz neues 2017. Das White Christmas, mal gerade im Fokus, White Christmas Explorer. Kommt in so einer Verpackung daher. Packen wir das mal aus. Und da habe ich richtig drauf gewartet. Das Schöne ist, diese Flocken hier, wenn man mit dem Finger drüber fährt, die sind aufgesetzt, die sind nicht einfach gedruckt, die sind richtig aufgesetzt auf die Griffschalen. Wunderschön, wie die herauskommen. Ja, und dieses Jahr ist es das Explorer. Ich gehe mal kurz die Werkzeuge mit euch durch. Hier haben wir den Schraubendreher, Kapselheber und Kabelabisolierer, den Dosenöffner und den kleinen Schraubendreher und die Lupe, die beim Explorer auch dabei ist. Ja, und dann haben wir einen Philips Schraubendreher, der schön nach vorne geht. Nicht wie manchmal hier an der Seite, kann man viel besser mit arbeiten. Hatten wir schon. Ja, dann haben wir hier noch die Schere. Große Klinge. Und die kleine Klinge Korkenzieher brauchen wir jetzt nicht extra rausholen. Dann hat er auch hier den Pakethaken. Kann man auch holen. Früher haben die Pakete, waren die ja geschnürt. Da hat man die in die Schnur eingehangen, damit die Schnur sich nicht so in die Hände einschneidet.
Wird heute allerdings nicht mehr so gebraucht, aber man kann es nur holen für Drähte zu verrödeln oder da gibt es verschiedene Anwendungen für. Gut, hier haben wir noch die Ahle und den Schlüsselring. Und zusätzlich, wie bei den anderen Modellen, auch die Zahnstocher und die Pinzette. Ja, was gibt's noch Neues? Nächste Woche soll das Wenger, also ein Klassik Victorinox, rauskommen als Gedenkmesser von Wenger. Und zwar ist das ein Klassikmodell mit Wenger-Griffschalen und auf den Klinge steht aber Victorinox drauf. An Gedenken an die Marke Wenger, weil Wenger stellt ja selbst keine Messer mehr her, macht ja jetzt alles Victorinox. Ja, habe ich mir direkt mitbestellt. Wollte ich euch mal zeigen. Das Modell 2017 Weihnachtsmesser. Das gibt es noch. 2016. Das gibt es auch noch. 2016. Und das Modell 2015 gibt es so leider nicht mehr zu kaufen. Und wenn, muss man schon etwas hinlegen wie dafür. Also noch, ich glaube, jeder ist auch schnell weg. Wie gesagt, die Modelle sind limitiert. Ich glaube auf 15.000 Stück. Ich weiß es jetzt nicht genau. Eine Zeit lang wird es die noch geben, aber dann ist auch Schluss. Ja, hier habe ich jetzt noch ein Prospekt gefunden von dem Victorinox Classic, was es jetzt ab 2. Oktober gibt. Wie gesagt, in Köln, der Shop hat es noch nicht da gehabt, aber ich habe es bestellt und es wird mir zugeschickt. Man kann erkennen, auf der Klinge steht Victorinox, wenn der Fokus mal wieder mitmacht. Und die Griffschalen sind von Wenger mit Wenger-Emblem. Ja, und das ist das normale Prospekt. Hier steht Nummer, Bestellblatt, Wenger Taschenmesser, Basismodell. Und wie gesagt, das ist auch limitiert. Das ist ein Gedenkmesser an die ganzen Wenger-Messer, die jetzt nicht mehr hergestellt werden. Kommt jetzt raus, wollte ich euch nur noch mal in die Kamera gezeigt haben, wie das so aussieht. Ja, und jetzt bin ich endgültig raus. Bis zum nächsten Mal, euer Zari Survival.